Ja, damit hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Infovideo. Heute am 19.09.2019. Was für eine Schnapszahl. Ja, herzlich willkommen zu einem neuen Infovideo. Und bevor das Video beginnt, beziehungsweise bevor ich mit meinen News anfange, möchte ich nochmal kurz hinweisen, diese News-Videos werden meistens immer nur gemacht, wenn ich mehrere und vor allen Dingen große Informationen habe. Informationen habe. Wer aber jeden einzelnen kleinen Shit haben möchte und das Ganze auch ja, mehr oder weniger richtig verfolgen möchte, der kann doch auch gerne mal bei meinem Discord vorbeischauen. Dritter Link in der Beschreibung, würde mich sehr freuen. Joint gerne drauf. Oder haltet ihr auch die benötigte Benachrichtigung immer, wenn ein Video online ist, beziehungsweise der Bot ist immer ein bisschen langsam, aber naja, kann man auch verstehen, wenn er viele Server gleichzeitig absuchen muss. Ist auch egal. Ich würde sagen, wir fangen an mit dem Video und das erste wäre nämlich ganz einfach Sound. Ich meine, ihr werdet es bestimmt noch nicht mitbekommen haben und ihr werdet es auch bestimmt jetzt noch nicht bemerken, denn ich lasse gerade absichtlich keine Musik im Hintergrund spielen. Warum? Weil ich euch mal kurz die Demonstration eines guten Mikros, naja, was heißt gutes Mikro, eine saubere Mikroqualität präsentieren möchte, denn ich habe die letzten Infovideos nie mit meinem normalen Mikro aufgenommen, so wie ich immer Let's Plays mache, sondern mit dem Handy. So, und das rauscht dann natürlich nicht, ne, ist ja klar. Aber, und jetzt kommt das Ding dahinter, ich nehme das Ganze hier wirklich, no joke, auf dem PC auf, ja, mit dem Mikro. Aus dem einfachen Grund, da ich durch einen Zuschauerkommentar darauf hingewiesen wurde, übrigens danke an bei Rocket, der den Kommentar geschrieben hat, ne, dass ich doch mal eine Rauschunterdrückung benutzen könne. Und ich weiß nicht warum, aber ich bin darauf nie gekommen, wirklich. Und jetzt habe ich das bei OBS mal eingestellt und siehe da, das Ergebnis ist genau das hier. Ich weiß nicht, was ihr hört, aber ich meine, es ist angenehmer, denn ich damals, dann die ganzen Videos, die ich jetzt mit dem rauschenden Video gemacht habe, lag einfach daran, dass, boah, wie soll ich sagen, es war halt sehr rauschig. Und damit man die Videos auch ohne Leiden, sage ich jetzt mal, sich anschauen konnte, habe ich immer den Sound ein bisschen runtergestellt. Dazu musste man seine Geräte etwas lauter dafür wieder stellen, aber es hat funktioniert. Und wenn man sich auch mit dem Kopf nicht so nah an dem Gerät befunden hat, dann konnte man das Ganze sehr gut schauen, finde ich. Aus meiner Sicht, das findet ja jeder anders. Aber nun ist Schluss damit. Nun kann ich das wirklich auf volle Lautstärke ziehen, ohne wirklich ein Rauschen zu haben. Es sei denn, es ist gerade falsch und ihr denkt, und es rauscht wirklich und ihr denkt euch die ganze Zeit, was labert der? Ich hoffe, dass es funktioniert. Also wie gesagt, ich kann es euch nicht ganz genau sagen. Ich habe auf jeden Fall ein Video damit schon aufgenommen. Und ja, da beginnen nämlich die Probleme. Und zwar einfach aus dem guten Grund. Erstens, ich habe das Gefühl, dass ich mit der Rauschunterdrückung, das ist wahrscheinlich auch ganz schön logisch, aber ich bin nun mal nicht der größte Technik-Genie auf Erden, dass es wahrscheinlich kann ich auch mit dieser Rauschunterdrückung schaffe ich nicht wirklich, glaube ich, auf die volle Power von der Lautstärke des Mikros. Und also ist mein Denken, vielleicht ist es auch komplett sinnlos, was ich da jetzt gerade denke, und das ist halt wirklich die volle Leistung. Aber für mich kommt das irgendwie nicht so danach vor. Und ja. Zweite Problem, das ist das Ganze auf OBS. Also ich kann diese Rauschunterdrückung zwar auf mein Mikro legen, aber auch nur auf OBS. Und ja, ich nehme gerade gefühlt so irgendwie alles mit GeForce Experience auf. Das Ding dahinter, OBS zieht sehr viel Leistung und deswegen nehme ich auch gerade mehr mit GeForce auf. Vor allen Dingen Minecraft und so ein Shit. Weil
wie gesagt, OBS zieht nun mal Leistung. Ich habe jetzt auch nicht unbedingt den besten RAM. Ich werde entweder versuchen, mir gleich ein Super Mikro irgendwann demnächst zu holen, vielleicht an Weihnachten oder so. Oder ich hole mir einen besseren Arbeitsspeicher, denn ich denke mal, daran wird es wohl liegen, dass ich dann wohl auch mit der Leistung von OBS spielen könnte. Und ja, drittes Problem. Wie soll ich das sagen? Ja, es ist ungewohnt. Also erstmal wird es dauern, dass die normalen Folgen neben Minecraft dann normal aufgenommen werden. Weil ich muss mich erstmal mit dem ganzen Sound hier reindenken, weil das zwar alles voll Lautstärke auf OBS tun. Das Ding ist bloß, ich muss dann das Spiel perfekt so einstellen, dass ich dann auch wirklich was höre. Und das Problem auch gerade ist, und dazu müsste ich mal einen aus meiner Familie holen, der das sehr gut kann, dass ich gerade wieder die Sache habe. Es gab ein Software-Update von Windows wieder und es wurde alles zurückgesetzt. Und deswegen kriege ich auch keinen Ton auf meine Kopfhörer hier. Weswegen ich den Sound auf meinen Monitor hören muss. Das Ding ist bloß, ich müsste meinen Monitor dann lauter stellen, weil ich den Sound vom Spiel leiser gemacht habe. You know what I mean? Nicht so dufte. Nie so dufte. Gut. Kommen wir also zum zweiten großen Thema. Das war's mit den Mikro, was ich sagen möchte, vom Sound her. Also ich werde das wahrscheinlich nochmal jetzt in den jeweiligen Let's Plays, die ich gerade laufen habe, nochmal erzählen. Weil ich habe schon seit, weiß ich nicht, wie vielen Folgen erzähle ich das schon mit den Info und mit dem Sound und ach, was weiß ich. Ich will das endlich mal loswerden. Und die Rauschunterdrückung ist ein Problemlöser. Sehr gut. Danke für den Kommentar. Kommen wir also nun zum zweiten Info. Und zwar, das ist eine komplette Info von mir, die ich mir mal rausgesucht habe. Denn es geht nämlich um ich finde, sehr gut aussehendes Spiel. Ein sehr gut aussehendes Spiel. Die Rede ist von Hytale. Wer Hytale nicht kennt, ich weiß nicht, warte mal, ich kann ja hier mal, weiß ich nicht. Also, wer Hytale nicht kennt, Hytale ist so eine Art, wie soll ich sagen, es ist so eine Art Minecraft und Destiny gleichzeitig. Also es ist sehr Minecraft-lastig mit dem ganzen Crafting und so. Und aber auch so wie Destiny, so mit Dungeons und so Raids und so weiter. Und das Spiel wurde entwickelt von wer hätte es gedacht? Hypixel Studios, einer der größten, wenn nicht sogar der größte Minecraft-Serververein, sage ich jetzt mal, den es gibt. Und die bringen ein eigenes Spiel raus. Dazu gibt es eine Beta. Also demnächst startet eine Beta. Alles, was ihr machen müsst, ist auf die Seite zu gehen, Link in der Beschreibung, und euch für das Spiel, beziehungsweise für die Beta anzumelden mit eurer E-Mail. Und dann erhaltet ihr Informationen. Das Spiel ist schon seit mehr als einem Jahr in der Arbeit und ich habe das mal gesehen und dachte mir, wow, das sieht echt gut aus. Also, ich finde, das Spiel hat echt Potenzial, vor allen Dingen von den Spielszenen, die man da drin gesehen hat. Also sehr, sehr gut, schaut euch den Trailer an. Alles auf der Seite und ja, es ist einfach nur meine Meinung. Ne? Also schaut euch an. Und damit nochmal kurz zum letzten Punkt, damit wir das jetzt auch endlich mal abgeschlossen haben. Die nächsten Let's Plays, die folgen werden. Ich hatte ja mal ich weiß nicht, auf Discord hatte ich ja mal eine Umfrage gestartet von wegen, was möchtet ihr gerne sehen und so weiter. Und dazu habt ihr nämlich Folgendes abgestimmt. Und zwar, bevor ich das jetzt sage mit den Abstimmen, jetzt sage ich euch nämlich mal, was ich noch vorhabe. Und zwar wäre das nächste Let's Play, was irgendwann jetzt die nächsten Tage startet, Cuphead. Cuphead ist so ein kleiner, wer Cuphead nicht kennt, ist so ein kleiner Boss-Rush-Shooter aus den alten, aus den Anfangstagen von Spielen, wo Spiele noch wirklich knackschwer waren. Und ja,
Das wird gespielt. Wer das nicht kennt, also immer noch nicht kennt, ist es halt schon eigentlich sehr altes Spiel, also deswegen würde es mich wundern, wenn ihr es nicht kennt. Aber wenn ihr es nicht kennt, dann schaut doch mal vorbei. Die nächsten Tage. Das heißt Cuphead und nächstes Jahr kommt auch ein DLC dazu raus, das werden wir auch dann gleichzeitig noch dazu spielen. Ich bin sehr gespannt. Auf jeden Fall, was ihr euch gewünscht habt, jetzt muss ich gerade selbst nochmal vorbeischauen, ist am meisten Minecraft, was ihr mehr haben wollt. Ich habe nämlich gefragt, was ihr mehr haben wollt, beziehungsweise was ihr als nächstes Spiel haben möchtet. Und die meisten von euch haben für Fortnite für Minecraft gestimmt. Dahinter liegend mit 2 Stimmen von Overcooked und Fortnite. Und Slime Rancher, Moonlighter und Hollow Knight. Hollow Knight habe ich durch einen bestimmten Zuschauer auch gedacht und warum nicht? So, wisst ihr, was ich meine? Also, das ist so in der Planung. Also so Hollow Knight, Cuphead und so ein Shit. Das soll jetzt die nächsten Tage kommen. Das sind auf jeden Fall die 2 Spiele, die jetzt erstmal so großflächig kommen würden. Ja, dann habe ich mich hier wieder 10 Minuten vor sich geredet. Wie gesagt, das ist alles roh aufgenommen, weil ich mir das Ganze zurechtlege und so. Ja, das kann man alles noch professioneller machen, aber das ist halt auch mein zweites Infovideo, was ich gerade mache. Wer also Vorschläge hat, wie man diese Infovideos jetzt besser verpacken könnte und um die kompakter zu machen und so ein Shit, der kann das gerne in die Kommentare schreiben. Vor allen Dingen, weil ich halt, wie gesagt, mein Schnittprogramm ist halt auf dem PC, auf dem Laptop und der hat, wie gesagt, keinen Ton. Also kann ich großartig nie irgendwas schneiden. Deswegen nicht wundern, warum das immer alles so ein bisschen ungeschnitten ist. Außerdem bin ich so ein Typ, der unbedingt auf Let's Plays steht und deswegen halt auch so ein bisschen ungeschnittene Sachen halt mag. Obwohl ich schon gerne mal geschnittene Sachen haben möchte. Deswegen, ruhig geredet. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Infovideo oder Cuphead oder was auch immer. Und ich würde sagen, wir sehen uns. Tschüssi.